Eigentlich ist ja alles ganz klar. Die Spiralarme von Galaxien bewegen sich zu schnell. Eigentlich müssten sie, wenn man sich die Materie ansieht, die sie enthalten, viel langsamer um das Zentrum der Galaxien kreisen, als sie es tun. Und das ist überall im Universum so. Die einzige Erklärung, von der nahezu alle Physiker ausgehen: es gibt mehr als die sichtbare Materie, die dunkle Materie. Aber bisher wurde sie einfach nicht gefunden. Niemand hat irgendetwas entdeckt, das sie sein könnte. Sie versteckt sich einfach. Könnte sie vielleicht gar nicht existieren? Jetzt in Klicks um Science Fiction. Herzlich willkommen. Schon 1983 stellte der israelische Physiker Mordechai Milgrom eine umstrittene Theorie auf. Gibt es vielleicht gar keine dunkle Materie? Er wusste noch nichts von der jahrzehntelangen vergeblichen Suche nach der dunklen Materie. Bis zum heutigen Tage ist kein Teilchen der dunklen Materie gefunden worden. Dabei sollte der Großteil des Universums oder ein erheblicher Teil des Universums aus dunkler Materie bestehen. 23% des Universums wären dunkle Materie. 4,6% die uns bekannte Materie und 72% dunkle Energie. Wenn aber die fünffache Menge verglichen mit der bekannten Materie dunkle Materie wären, dann müsste sie doch irgendwie aufzuspüren sein. Aber Pustekuchen, es ist nicht das Geringste zu finden. Aber wo versteckt sie sich nur, oder tut sie das gar nicht? Mordechai Milgrom hatte 1983 eine andere Idee und sie ist verblüffend einleuchtend. Warum, erzähle ich gleich. Erstmal die Idee. Er hat das Newtonsche Gravitationsgesetz bei kleinen Beschleunigungen modifiziert und ausprobiert, was passiert, wenn er eine neue Konstante einführt. A0 heißt sie. Und es ist wirklich ziemlich beeindruckend, was dann passiert. Seine Idee nennt sich modifizierte Newtonsche Dynamik, kurz MOND, Mond, und kommt bei extrem kleinen Beschleunigungen durch die Gravitation zum Tragen, wie sie eben in den äußeren Armen einer Galaxie existiert. Das Frappierende: er hat sich viele Galaxien angesehen und kam immer wieder auf den gleichen Wert für A0, 1,2 mal 10 hoch minus 10 Meter pro Sekunde im Quadrat, also ein immens kleiner Wert, 10 Stellen hinter dem Komma. Die Erdbeschleunigung zum Vergleich liegt bei 9,81 Meter pro Sekunde im Quadrat. Riesig dagegen. Ab diesem Wert, also ab dem kleinen A0-Wert, und das gilt für alle, Achtung, alle Galaxien, bleibt die Rotationsgeschwindigkeit um das Zentrum der Galaxien gleich. Immer. Und dazu, und das macht diese Theorie für die Physik so interessant, ist sie elegant. Denn Mond ermöglicht es, die Materie in den Galaxien hilfsweise über das abgestrahlte Licht zu bestimmen und damit die Rotationsgeschwindigkeit auszurechnen. Und es stimmt. Bam! Ich sehe mir eine Galaxie an und weiß, wie sie sich bewegt. Das heißt, diese Theorie ist ganz einfach durch die beobachtete Rotationsgeschwindigkeit der Galaxien im Weltraum belegt. Es gibt nur einen Haken. Warum ist das so? Warum gibt es diese Konstante? Es gibt keine Erklärung. Aber eigentlich gilt das ja auch für die dunkle Materie. Es gibt keinen Beweis. Und die dunkle Materie, die für eine Galaxie angenommen wird, ist bei weitem nicht so einfach zu bestimmen, wie Mond die Rotationsgeschwindigkeit ermittelt. Aber es gibt eine Galaxie, die ganz klar nicht durch Mond erklärt werden kann. Das Bullet Cluster. Eigentlich sind es zwei Galaxien, die mal kollidiert sind. Aber, und das ist echt verrückt, auch die Theorie der dunklen Materie funktioniert hier nicht richtig. Der letzte Astronom der Universität Basel, Oliver Müller, hat in einem Beitrag für ScienceBlog jetzt viele andere Beispiele von lange angenommenen Irrtümern der Wissenschaft angeführt. Hartnäckig hielten sich diese Theorien, bis sie einfach nicht mehr zu halten waren. Dabei ist wichtig festzustellen, dass die dunkle Materie bisher nur eine Hypothese ist. Sie ist zwar als sehr wahrscheinlich in der Physik akzeptiert, aber noch wurde keinerlei Beweis gefunden. Müller erinnert an die Theorie der alten Griechen, wonach sich die Planeten um die Erde drehten. Jede Beobachtung führte allerdings dazu, dass die Theorie nicht mehr so ganz passte, und mit jeder Beobachtung wurden neue Hilfshypothesen aufgestellt. Irgendwann passte aber gar nichts mehr und eine neue Erkenntnis brach sich Bahn. Die Planeten kreisen um die Sonne. Oder im 19. Jahrhundert wurde der Planet Vulkan erfunden, um die Bewegung von Merkur um die Sonne zu erklären. Die Wissenschaft besteht aus Versuch und Irrtum, und nur wenn eine Hypothese bestätigt wird, ist sie wahr. Und bei der dunklen Materie gibt es noch keine Bestätigung. Wer weiß, vielleicht wird sie es nie geben, weil die dunkle Materie nicht existiert, und vielleicht ist es dann doch Mond. Ich halte euch dazu auf jeden Fall auf dem Laufenden. Wenn ihr kein Video zur dunklen Materie oder Mond verpassen wollt, dann drückt mir hier ein Abo aufs Auge und vergesst nicht auf die Glocke, damit ihr nichts verpasst. Hier geht es weiter mit neue Erkenntnisse zur dunklen Materie. Da gibt es wieder Indizien für die dunkle Materie. Draufklicken, es bleibt spannend. Also bis dann, bleibt dran.